Vater und Sohn intensiv. Der Vater und der Sohn jagen Ziegen. Die Ziegen rennen davon. Die Ziegen sind schneller als der Vater und der Sohn. Die Ziegen sind zu schnell für sie. Es gibt eine schwarze Ziege und eine weiße Ziege. Der Vater sitzt auf einem Felsbrocken und schnitzt eine Schaufel. Der Vater hat etwas vor. Der Sohn steht ihm gegenüber und lächelt. Im Hintergrund sieht man eine Ziege. Es handelt sich um die schwarze Ziege. Der Vater buddelt ein Loch. Der Vater gräbt mit der Schaufel eine Grube. Mit welcher Schaufel gräbt er die Grube? Mit der Schaufel, die er sich selbst geschnitzt hat. Der Sohn holt Stroh. Die Grube ist viereckig. Die Grube ist rechteckig. Es ist Nacht. Am Himmel ist sichelförmig der Mond zu sehen. Der Vater und der Sohn verdecken die Grube mit Stroh. Der Vater und der Sohn stellen den Ziegen eine Falle. Damit die Ziegen davon nichts merken, machen sie das in der Dunkelheit. Sie tun das im Schutze der Nacht. Der Vater arbeitet sehr professionell. Der Sohn hilft mit. Der Sohn macht sich nützlich. Am nächsten Morgen ist der Vater verschwunden. Der Sohn ruft nach dem Vater. Der Sohn will wissen, wo der Vater geblieben ist. Die Sonne steht schon relativ hoch am Himmel. Geschlafen hat der Sohn in einem hohlen Baum. Jetzt ist er aufgestanden. Der Vater ist in die Grube gestürzt. Der Vater ist ein Tollpatsch. Der Sohn macht große Augen. Die Ziegen im Hintergrund lachen über den Vater und seine Tollpatschigkeit. Die Ziegen sind schadenfroh. Ein deutsches Sprichwort sagt: Wer anderen eine Grube gräbt, fällt selbst hinein.